Gnade Novena für die am Seelen fünfter Tag Zu Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürstwaffe Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens Deine so sehr geliebte Braut Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürstwaffe Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens Deine so sehr geliebte Braut Die armen Seelen im Fegefeuer leiden, ohne zu wissen, wann ihre qualvollen Leiden ein Ende nehmen werden Sie sind zwar sicher, dass sie eines Tages erlöst werden Allein die Ungewissheit über die Dauer ihrer Buße ist ein großer Schmerz für sie Ich liebe dich über alles, o unendlich vergütiger Gott Und bereue von ganzem Herzen, dich beleidigt zu haben Ich nehme mir von Nun ein Fest vor, dir, o Gott, Freude zu bereiten Lass mich, o Gott, in deinem Frieden ruhen Ewiger Vater, heiliger Gott, heiliger Starke Gott, heiliger unsterblicher Gott Erbarme dich, meiner, und erbarme dich auch der armen Seelen, die im Fegefeuer leiden O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen Heilige Maria, unbeflechte Jungfrau und Gottesmutter Komm uns und den armen Seelen mit deiner mächtigen Fürsprache zu Hilfe Durch deine mächtige Fürbitte Möge sie Christus, dein vielgeliebter Sohn, unser Herr und Gott Teilnehmen lassen an seiner Herrlichkeit und Seligkeit Amen Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name Dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übe, Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Frauen Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen O Herr, gib ihnen die ewige Ruhe Und das ewige Licht, leuchte ihnen Er lässt die Ruhe und Frieden, Amen Der heimgegangenen Seelen dein Die deinem Herzen teuer Erbarm dich Rindere ihre Feind O Jesus, lösch ihr Feuer Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel, so auf Erde Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben Unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Übel, Amen Begrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weiden Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Hole sie heim an dein Mutterherz Heilige Maria, Mutter Gottes Und unsere liebe Mutter Überflute das ganze Fegerfeuer Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weiden Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Hole sie heim an dein Mutterherz Heilige Maria, Mutter Gottes Und unsere liebe Mutter Überflute das ganze Fegerfeuer Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Begrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weiden Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Hole sie heim an dein Mutterherz Heilige Maria, Mutter Gottes Und unsere liebe Mutter Überflute das ganze Fegerfeuer Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Hole sie heim an dein Mutterherz Heilige Maria, Mutter Gottes Und unsere liebe Mutter Überflute das ganze Fegerfeuer Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Hole sie heim an dein Mutterherz Heilige Maria, Mutter Gottes Und unsere liebe Mutter Überflute das ganze Fegerfeuer Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Hole sie heim an dein Mutterherz Heilige Maria, Mutter Gottes Und unsere liebe Mutter Überflute das ganze Fegerfeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Hole sie heim an dein Mutterherz Heilige Maria, Mutter Gottes Und unsere liebe Mutter Überflute das ganze Fegerfeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Hole sie heim an dein Mutterherz Heilige Maria, Mutter Gottes Und unsere liebe Mutter Überflute das ganze Fegerfeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Hole sie heim an dein Mutterherz Heilige Maria, Mutter Gottes Und unsere liebe Mutter Überflute das ganze Fegerfeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Hole sie heim an dein Mutterherz Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter Überflute das ganze Fegerfeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Besonders jene, die deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen O Maria, ohne Sünde empfangen Bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Rette uns, O Maria Und blende unsere Feinde Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Amen